Der ist doch in der Eck. So. Das is echt schwach. A schwaches Stickel von mir, wirklich. Eine halbe Stund oder 25 Minuten scheiß ich dort schon umetum. Sowas kotzt mich einfach an. Weil ich net weiterkomm und ich will aber weiterkommen und ich will's schaffen. Da wer ich sowas von narrisch, das kann ich dir net erzählen. Wart einmal. So. Es wird ein langer, steiniger Weg, wie man so schön sagt. Scheiße. Ja, das hab ich mir gedacht, dass das net funktioniert. Ich muss. Ich versteh's nimmer. Bin ich schon so blöd und verkalkt und verblödet? Anscheinend. Na ja, gut, ich mein, ich hab mich die letzten Jahre aa nie mit sowas befasst. Grad emal. Alter. So. Ja, und jetzt. Mach mich nicht deppert, Spiel. Wie du siehst, ich bin der Verzweiflung nahe. Okay. Wie soll das bitte funktionieren? Eine halbe Stunde scheiß i da jetzt schon umedum. Es is unglaublich. Ich hätt net gedacht, dass mir das noch so aufreiben wird. Ja, aber ich hab ja noch a Problem. Okay, jetzt bin ich da mit dem blauen Licht hervurn. Jetzt muss ich den da. Rein theoretisch kann ich ihm jetzt da diese, wart einmal. Ich brauch den dritten Konnektor. Also. Was für einen kann ich ihm jetzt da kappen? Was für a Verbindung? Ich probier mal die da. Genau. Ich muss aber mit dem draufbleiben. Haut net hin. Okay. Eins nach em anderen. Kenn ich jetzt dra net gleich durch. Irgendwie wird das schon hinhauen, die Grütze. So. Leck mich doch am Arsch, Alter. Kreizgrutze Dirken, jetzt dreh ma dann gleich durch. Ach so, ich muss ja den aa. Un wegen dem scheiß ich jetzt e halbe Stund umetum. Boah, du bist e Trottel. Oh Gott, du, ich sag das, so was zipft mi an, wenn ich e halbe Stund umetum scheiß. Ah, da waren wir schon drinnen, das muss ich mir noch anschauen, wie das funktioniert. Hä? Das ist das da. Labyrinth. Die Tür ist verschlossen. Alter. Spiel. Spiel, du gehst mir gerade an meine weibliche Konsistenz. Ich weiß zwar jetzt nicht, was eine weibliche Konsistenz ist. Ah! Warte mal. Ja, das kann jetzt ein bissel dauern alles. Hä? Da muss ja irgendwo einen Zugang geben für einen Schlüssel. Wo ist das? Lebensgefahr, Alter. Oh. Okay. Jetzt schauen wir, wie wir den zweiten Jammer kriegen. Hä? Ah. Du kleiner Schurke mit der Gurke. Ich hoff, dass wir jetzt komplett den Draht haben. Huh, also jetzt musst permanent rennen. Ah! Ja, so hab ich mir gedacht. Scheiße! Spiel, mach mich net narrisch da. Okay, eins nach dem anderen. Weißt, wann ich net a Problem hätt, Ungeduld. Ich bin verdammt ungeduldig. Das ist leider eine sehr schlechte Charaktereigenschaft von mir. Nö, ich bin nicht das geduldigste Kerlchen. Und wann was einmal net so hiehaut, wie ma das grad auf einmal vorstellt, dann dreh ich durch. Potsau. So. Hab a bissl mehr Geduld, Burli. Haha. Wo war denn jetzt da der Jammer? Der war ja da irgendwo. Oh, da, ho. Geh, komm! Jetzt bin ich ungeduldig, jetzt bin ich wirklich ungeduldig. Ich weiß aber auch schon, wie ich die Episode nennen werd. Ungeduld ist eine Tugend. Okay, probieren wir's nochmal. Ja, es ist, ich denk mir halt immer, wenn ich dann da 3, 4 Sekunden warten muss oder 10 Sekunden, 15 Sekunden, dann bin ich halt immer der Meinung, dass das ein bissl zu langweilig sein könnte für einen Zuschauer. Aber das ist halt auch immer so eine Sache, gell? Okay. Ah, da waren ma schon. Sehr gut. Okay, Jammer Nummer 2. Der steht eh praktisch. Praktisch ist das Gegenteil von faktisch. Wow, Drecksau. Was ist denn da hinten drin überhaupt? Da gibt's einen dritten, okay. Ja, sicher, logisch. Wir haben ja zwei Miniguns. Und das müssen wir uns noch da durchwursteln irgendwie. Okay. So. Und jetzt der letzte Part. Hä? War da jetzt irgendwas? Na. Sehr geil. Bam, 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 bam. Musik ist so schön. Rückstoß. Wir schauen nochmal in die Kathedrale, beziehungsweise in die Zitadelle, oder wie du das auch immer nennen willst. Die Zitadelle mit der großen Delle, machst du hier eine Riesenwelle. Drei. Wow. Wow. Mamma mia. Was ist da hinten? Sag mal, dass es schon wieder so ein Botengarten ist. Sicher. Und grad die sind so schön, weißt? Oi. Wow. Nö, so nicht. So vielleicht. Connector. Also da haben wir halt nur die zwei Ziele, oder was? Eins, nein, haben wir drei. Okay. Ah, schau. Ich sehe diese reglose Form und ich frage mich, wer du sein wirst. Wirst du die gleichen Wertvorstellungen wie wir haben? Wirst du uns lieben, weil wir dich erschaffen haben? Oder wirst du uns dafür hassen, dass wir dich in einer ungewissen und gefährlichen Welt ausgesetzt haben? Wenn du unsere Entwicklung betrachtest, unsere Errungenschaften und unsere Verbrechen, was wirst du von uns denken? Wird die Welt, die du erschaffst, unserer ähneln? Oder so anders sein, dass wir sie uns nicht mal vorstellen können? So oder so, ich hoffe, dass du unseren kleinen blauen Planeten genauso schön finden wirst, wie wir es taten. Ich hoffe, dass du besser auf unsere Welt aufpassen wirst als wir. Und ich hoffe, dass du eines Tages nach oben schauen wirst, um nach den Sternen zu greifen. Es regt wunderbar an zum Nachdenken. Wie nannte es doch einst Hans Söllner so schön? Es ist eigentlich ein wunderschöner Fleck, auf dem wir leben dürfen. Und wir sollten schauen, dass wir's uns in der kurzen Zeit, die wir haben, schön machen. Aber irgendwie checkt's der Mensch nicht.